Gummistiefeln sind gut im Nether, die schützen vor Feuer. Dort hast du die Gummistiefel auch nie verloren. Ah nein, du hast sie ja noch anders getestet. Ja, ich habe gedacht, die Buggy-Sachen. Okay, nein, ist cool. Nein, ich bin dann mal kaputt gegangen, aber ich habe es jetzt nachträglich. Jetzt gehen meine Gummistiefel auch immer wieder in den Arsch. Aber du lebst wesentlich länger im Nether, wenn du Gummistiefel an hast. Ich sterbe einfach eh nie. Nein. Ausser wenn du meinen Pigman anfickst, weil du ein bisschen nerven und nicht auf mich hören. Das war das zweitletzte Mal, als ich gestorben bin. Gestern bin ich auch gestorben. Weißt du, es ist herzig im Nether. Sind ihr alle, also die Hose und Nefschi sind 1200 Blöcke und du 1400 Blöcke, alle in die gleiche Richtung praktisch. Also, So, mein Home Point. Kennst du den Home Point? Wer hat alles einen Home Point? Ich habe zwei. Klar, so durch alles So. Durch. Ja, Ich muss jetzt nein, nicht leider schlecht. Off, Leutlis. Oh, ich Ist sollte der eine Dank. Halbe Stunde. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. He? Danke, Tschüss. Gleichfalls. Dir auch. Bye bye. Tschüss. Mit dem, ich stelle mir es eben gerade auch wieder einen Kreis vor, wo dann wie ein Peace-Zeichen alle Oh Wege Gott. reinführen. Weißt du, es wäre so, es wäre auch gerade symbolisch, metaphorisch. Symphorisch, metabolisch. Ja, wieso auch nicht das auch noch dran herhängen? Es wäre einfach sowas. Weißt du, Es wäre einfach etwas. Es wäre etwas. Das haben wir so im Das wäre nicht Ministerium. nichts. Es Es wäre ist einfach nicht etwas. nicht mehr nichts. Nein, es ist eben, es ist nicht mehr nichts, es ist einfach etwas. Das ist etwas. Das hast du gelesen, das weißt du nicht. Ich habe gelesen. Mein Advanced Jetpack ist weg. Advanced Jetpack. Dings. Rose hat immer so coole Sachen. Also eigentlich müssten die 1000 Blöcke zueinander bauen in etwa 20 Minuten möglich sein. Voll easy, ja. Es hat goddamn viel Castles rum, ey. Ja, goddamn viel Lava unter mir. Soll ich schon mal Trains bauen oder wie sieht das aus? Ey, keine Ahnung, wie das aussieht. Wir müssen jetzt einfach zuerst mal eine Verbindung haben. Wie kann man Trains bauen? Bau einfach mal Gleis aus dem Creosoto, wo du doch weißt, Ich was habe keins mehr. Hast du Gleis hoffentlich draus gemacht? Jo, Dann nimm die Gleis und leg einfach mal. Es sind noch 16. Dann hol bei mir das Creosotoil und mach mehr Gleis. Geh. Hey, go. An was sind wir dran am Arbeiten? Oh nein! Oh nein! Oh nein! Explodiert die Fledermaus! Ich hab's vergessen! Oh. Nein, ich hab nur noch etwas zu essen. Du musst die Sachen ignorieren. Ich schaue nur gegen runter und setze einen Klotz vor den anderen. Ja, darum wirst du auch sterben mit dem Jetpack. Oh, shit. Nachher packt er mich, sag's Weißt du, wieso werde ich nicht angegriffen? Weil Pigmen meine Kollegen sind und mich beschützen. Ja, ich werde auch nicht angegriffen im Moment. Sie wissen, dass sie bei mir das schönste Heim in der Oberwelt haben, wo sie die Sonne geniessen, chillen, Zunge. Ein paar andere Spieler zum Morgen fressen und dann wieder Muss ich dort bauen, wo Land ist? Oder? Nein, ich Scheissegal. habe einfach Cobblestone dabei und gerade mich jetzt gerade von meinem Portal genau auf dieser Höhe einfach richtig Ja, surfen. was ist für eine Höhe? 85. Okay, ich bin auf 88, aber well, im Moment schwebe ich eh über einem riesigen Abgrund, also würdest du mich sehen, falls du schon in dieser Reichweite wärst. Nein, es geht nicht. Ich bin noch 1000 Blöcke von miteinander entfernt. Ich 900. Die Hose und ich werden uns wahrscheinlich irgendwann treffen. So, ey, das wird hure geil, ich sag das. Das sollte ich Irgendwann aufnehmen. sollte ich eigentlich deine Bahn sehen. Ich Das glaube, sollte aufnehmen. ich habe das Schloss gefunden, das du dort gesehen hast. That could be. It could be. Pretty Cobble, make me a bridge to safety, pretty Cobble. Exitus is my name in future. Aber es wird jetzt blöd, mich von Sefi auf Exodus müssen umzustellen. Ja. Ah, und der arme Gayfi-Rot. Eben darum! Eben darum! Nur wegen dem! Nur wegen dem! Du hättest ja nicht so mobben. Ja. Jetzt, das ist einiges zu viel gewesen. Es ist Online-Mobbing. Nein, es ist Das einfach unterscheidet sich extrem von normalem Mobbing. Ja, nein, es ist einfach wirklich blöd für die Leute auch, weißt du, so finde ich falsch. Nein, ich habe gerade heute habe ich noch darüber nachgedacht. Was? Oh. Ja, ich habe mit einem Kollegen bei der Arbeit darüber geschnurrt, eben, dass du auch Let's Plays machst und wir auch gerade eins gemacht haben. Und er so, ja, wie du heisst, ich so, ja, Exitus 19, aber im Spiel heisst er Sephiroth. Und dort hat es mir gerade so, ist eigentlich voll blöd. Yep. Aber ich habe halt vor den Let's Plays Minecraft gekauft, oder? Und dann. Hättest du vorher können studieren, Gott verdammt. Ja, ich habe schon mit dem Gedanken gespielt, aber es ist dann noch ein halbes Jahr gegangen. Du musst nicht mit dem Gedanken spielen, du musst Minecraft spielen und Let's Plays machen. Hast du mal ein Let's Play über deine Gedanken gemacht? Nein. Also. Oh wow, das wäre hure krass, das wäre so Alice Madness mäßig. Ich laufe jetzt einfach mal zum Mitandra über. Ja, Mann. Ich baue gar nichts oder so, ich laufe rum. Ja, das ist doch auch gleich. Hauptsache, du machst mit Fackeln einen Weg und mit Cobblestone tust du es kennzeichnen. Also, so wie ich dich kenne, machst du es eh. Wieder Zeile nach der Sache. Genau. Ich stecke dann einfach irgendwann mal die Grenzen von meinem Nether ab, dort wenn ich nicht suche. In meinem Nether darf einfach niemand Glowstone abbauen, ich brauche das selber. Ja, darum. Eben, voll easy. Kein Problemos. Wie weit bist du? Ja, keine Ahnung, du bist immer noch 1000 Blöcke von mir entfernt. Okay, das heisst 400, 600, insgesamt mit 1000, jetzt sind nur noch 400 Blöcke voneinander entfernt, so grob über den Daumen geschätzt. Ich kann ganz tolle Sachen mit meinem Daumen. Was? Ich kann ganz tolle Sachen mit meinem Daumen. Ich auch. Ich kann das Gelenk so aushängen, das sieht voll lässig aus. Was? Ich mach mal ein Video davon. Let's Play Daumen. Es geht im Fall, es gibt so Daumentricks, die du mit Stift kannst machen und es gibt Videos auch davon. Ich weiss, wie heisst es nochmal? Ich weiss es nicht mehr, Thumbing wahrscheinlich. Nein. Däumeli. Nein. Thumbtricks? Du tust doch einfach so den Stift um den Finger, also um den Finger rumdingseln und so. Ja. Ich weiss welches, aber ich weiss Whirling, nicht. Squirling, Whirling, Whirling. Tosi, das kannst du einfach raus, hau doch nicht ab. Hast Angst. Komm, schau, da. Ey, ich habe schon mal Fackeln entdeckt. Halt, da sind wir aneinander vorbeigelaufen. Du bist schon wieder durchgesehen, oder? Ja. Was? Ja, da unten gesehen. Voll toll. Ich bin noch 700 Blöcke weg. Au! Ich schlage mich da gerade mit einem blöden Gast um. Wie weit ist es jetzt zu deinem Portal, Tose? Das kann ich selber schauen, ich mal. 700 Blöcke. Bei mir sind es 400 Blöcke wieder. Wo ist er? Ah! Interessiert mich nicht, dann macht mir nichts. Ja, das bin ich wahrscheinlich, der da drunter komme. Was interessiert dich nicht? Ja, du Pigments beschützen mich. Ich bin bis jetzt kein einziges Mal angegriffen worden oder irgendwas. Ich meine, wieso interessiert es nicht, wenn ich da so ein Kollege bin? Was, sag- wo meine Pigments schlagen? Nein! Wo der Attacker ist. Nein! Ich habe mal mit den Pigments gut gestellt. Weißt du, das jetzt lange nicht mehr. Ah! Explodieren, Fledermaus! Geh weg! Geh weg! Ja, hoi zusammen, grunzet noch ein bisschen rum. Macht das gut. Wo ist Hoi! das Nein! Ah, das ist wieder die Hose. Oh, wir sind jetzt noch auf der Linie. Ey, die sind hure. Hure, hure, die. Oh. Okay, also Gast. Komm, komm, komm. Komm. Ich muss mal Hose, zurück. hast du den Pickel dabei? Nope. Bin mal wieder Hey, im hey, ich Diamond sehe neue District. Namen. Ich sehe neue Namen. Ich sehe das so nicht. Exitus. Ja, 90 Meter bist weg. Hey, ich habe ein Geschenk gefunden. Stolen Present. Du bist übrigens Ja, ich sehe neu. neue zwei Namen auch. Ja, ich weiss, dass ich es bin. Nicht du. Was hast du für eine Höhe hast gesagt? Sorry. 85? 85, gut. Ich bin nämlich jetzt mittlerweile ein bisschen runtergegangen, aber nicht zu weit. 87, nein, gut, okay. Ah, Ich muss verdammt. 400 Blöcke schaffen und mein Jetpack ist fast Ich leer. sehe nämlich deinen Namen. Du bist noch 80 Blöcke von mir weg und du bist irgendwie ein bisschen weit links. Ja, das habe ich auch rechts. gemerkt. Ja. Ja, jetzt bist du gerade neben mir. 7 Meter. Hoi, Sefi. Hoi, hoi. Exitus. Exit. Ich bin wirklich tief unten. Sehr schön, da haben wir doch den ersten Weg. Ich kennzeichne mal mit Fackeln. Lauf mal zurück. Ah, hast du mir ein bisschen etwas zu fressen? Ich muss rasch ein bisschen gehen. Wo Muss bist aber schon AFK. du? Unten im Loch. Ja. Brennende Fledermäuse sind wirklich deftig. Aber mit Gummistiefel sind es kein Problem. Hat man genau so als Herzchen abgezogen. Ja, sie machen auch nicht viel Damage, aber sie verschrecken mich übel und sie können in die Lava schupfen. Sie explodieren. Und sie gehen weiter. Hihihi. Hihihi. Meldet man sich so zurück, oder was? Wird korrekt angemeldet. Los. Er hat gerade seine Freunde Pigments verloren, hat gemerkt, dass sie wieder Sachen sind. Das ist doch gar nicht. Sind wir nur gerade im Weg gestanden? Eben. Wieder Sachen. Würde ich jetzt so nicht sagen. Das finde ich ein bisschen heftig. Sie haben mir nur wollen helfen, aber weißt du, wie kleine Kinder, die wollen dir auch immer helfen und dabei stehen sie dir eigentlich nur im Weg. Das verwirrt mich noch. Was? Ja, das Pflanzen, Zeichen, Dinge, Pflanzen, Zeichen, Dingelingeling. Ja, weißt du, was ich meine? Also einfach das Zeug, das überall steht. Wasser, Eisen, Void, Crush und Rock oder was auch immer. Rock and Crush. Ja. Ich kenne nur Trash Rock. Ich bin mal weg. Ja, Wieder. ich sollte auch langsam. Tschüss. Tschüss. Ich sollte auch noch 2 Tage früh arbeiten und dann ist wieder cool. 2 Tage frei. Okay. Ja, also am besten begibst du dich in einen sicheren Ort. Ja, der ist noch ein Stückchen von mir weg. Yeah! Hast du schon mal oben rechts auf die Musik geklickt? Mhm. Wenn du rausgehst, bevor du ganz aus dem Game rausgehst, drück auf dem, wo Minecraft steht, oben rechts auf.